Was passiert eigentlich in den 8 Phasen von EMDR? In der Regel beschäftige ich mich auf meinem Kanal vornehmlich mit dem Thema EMDR Selbstcoaching, wie du vielleicht in meinen anderen Videos schon gesehen hast. EMDR Selbstcoaching ist eine sehr effektive Form der Selbsthilfe für emotionale Belastungen und alltägliche Befindlichkeiten, die nicht krankhafter Natur sind. Meine Selbstcoaching-Methode besteht aus 6 Schritten, die ich aus den 8 Phasen des klassischen EMDR-Prozesses abgeleitet und für die Selbstanwendung vereinfacht habe. Am Ende des Videos gehe ich dann noch einmal auf wesentliche Unterschiede zwischen dem originalen EMDR-Prozess und der EMDR-Selbstcoaching-Methode ein. Wie sehen nun aber die 8 Phasen von EMDR aus? Genau diese Frage werde ich dir jetzt beantworten. Bleib dran! EMDR, das steht für Eye Movement Desensitization and Reprocessing. Vielleicht hast du schon einmal davon gehört oder bist gerade dabei, dich damit vertraut zu machen. Diese Methode wurde 1987 von der US-Psychologin Francine Shapiro entdeckt, durch Zufall. Sie stellte fest, dass sich belastende Gedanken veränderten, wenn sie gezielte Augenbewegungen ausführte. Was als Beobachtung begann, entwickelte sich zu einer der wirkungsvollsten therapeutischen Methoden zur Verarbeitung von belastenden Erlebnissen. Heute wird EMDR weltweit erfolgreich eingesetzt, um Menschen mit traumatischen Erfahrungen zu helfen. Noch ein kleiner Hinweis: Im Video spreche ich der Einfachheit halber vom Therapeuten und vom Klienten. Natürlich meine ich auch damit Therapeutinnen und Klientinnen. Ich bitte um dein Verständnis. Nun aber weiter. Der gesamte EMDR-Prozess folgt einem klar strukturierten Ablauf. Es ist kein Zufallsprodukt, sondern ein fundiertes therapeutisches Verfahren, das über Jahre hinweg verfeinert wurde. Der Kern des Ganzen ist die gezielte Verarbeitung von Erinnerungen, die das emotionale Erleben nachhaltig beeinflussen. Damit das in geordneten Bahnen verläuft, wurde EMDR in 8 Phasen unterteilt. Und genau diese Phasen werde ich dir jetzt ausführlich erklären, Schritt für Schritt, damit du verstehst, wie EMDR funktioniert und warum es so wirksam ist. Der vollständige EMDR-Prozess besteht also aus 8 aufeinander aufbauenden Phasen. Diese Phasen sind nicht starr, sondern können individuell angepasst werden, insbesondere dann, wenn es um besonders komplexe Traumata geht. Während des strukturierten Ablaufs dieser 8 Phasen werden verschiedene Techniken eingesetzt, um das gesamte in der Diagnosephase festgestellte Krankheitsbild möglichst umfassend zu behandeln. Dabei konzentriert sich EMDR auf verschiedene Ebenen der Verarbeitung. Zunächst werden in der Therapie belastende Erinnerungen aus der Vergangenheit bearbeitet, anschließend aktuelle Auslöser, sogenannte Trigger, und schließlich belastende Zukunftsvorstellungen. Besonders bemerkenswert ist, dass EMDR in vielen Fällen bereits nach wenigen Sitzungen spürbare positive Veränderungen bewirken kann. In manchen Situationen berichten Menschen schon nach 4 bis 5 Sitzungen von einer deutlichen Verbesserung ihrer emotionalen Stabilität. Eine reguläre EMDR-Sitzung dauert in der Regel zwischen 50 bis 60 Minuten. Je nach Bedarf kann jedoch direkt eine weitere Sitzung folgen, wenn es sinnvoll ist, den Prozess in einem zusammenhängenden Durchgang abzuschließen. Das geschieht häufig bei der ersten Sitzung. Lass mich dir gleich zu Beginn eine kurze Übersicht geben. Der EMDR-Prozess gliedert sich in die besagten 8 Phasen, die alle darauf ausgerichtet sind, belastende Erinnerungen nachhaltig zu verarbeiten. Zunächst findet die Anamnese und Behandlungsplanung statt, bei der eine vertrauensvolle Basis geschaffen und das therapeutische Vorgehen individuell angepasst wird. Danach folgt die Stabilisierung und Vorbereitung, in der der Klient Techniken zur Selbstregulation erlernt und sich mit dem Prozess vertraut macht. Die dritte Phase umfasst die Einschätzung und Bewertung, in der die belastenden Erinnerungen identifiziert und emotional sowie körperlich eingeordnet werden. Anschließend beginnt die 4. Phase, das eigentliche Prozessieren, bei dem durch gezielte bilaterale Stimulation die Verarbeitung der Erinnerungen angeregt wird. Das sind dann die schnellen Augenbewegungen, für die EMDR bekannt ist. Sobald die emotionale Belastung gesunken ist,
wird in der 5. Phase die Verankerung einer positiven Kognition, eines positiven Gedankens vorgenommen, um eine neue, stärkende Überzeugung zu etablieren. Danach folgt die 6. Phase, der Körpertest, bei dem überprüft wird, ob noch körperliche Spannungen oder Reste der Belastung vorhanden sind. Die 7. Phase, der Abschluss, sorgt dafür, dass der Klient sich am Ende der Sitzung stabil und sicher fühlt. In der 8. und letzten Phase, der Überprüfung und Neubewertung, wird in einer Folgesitzung überprüft, ob die Verarbeitung nachhaltig war oder ob weitere Aspekte bearbeitet werden müssen. Lasst uns jetzt vertiefend in Phase 1 einsteigen. Wie jede therapeutische Methode beginnt auch EMDR mit einer umfassenden Befragung zur Krankengeschichte, der Anamnese. In dieser ersten Phase geht es darum, eine vertrauensvolle Beziehung zwischen Therapeut und Klient aufzubauen und herauszufinden, ob die Person emotional und körperlich stabil genug ist, um mit den möglicherweise intensiven Emotionen umzugehen, die während der Behandlung auftreten können. Diese emotionale Stabilität ist entscheidend, da EMDR tief verwurzelte Erinnerungen aktiviert und starke emotionale Reaktionen hervorrufen kann. Falls Zweifel bestehen, ob der Klient diese Erinnerungen und die damit verbundenen Gefühle verarbeiten kann, kann es sinnvoll sein, die Stabilisierungsphase zu verlängern oder alternative Behandlungsansätze in Betracht zu ziehen. In dieser Phase werden nicht nur die aktuellen Lebensumstände und Erwartungen des Klienten an EMDR berücksichtigt, sondern auch spezielle Aspekte, die bei bestimmten Störungen wichtig sind. Insbesondere bei dissoziativen Identitätsstörungen oder anderen dissoziativen Phänomenen muss der Therapeut besonders sensibel vorgehen und in enger Abstimmung mit dem Klienten entscheiden, welche Erinnerungen zuerst bearbeitet werden sollten. Ein weiteres zentrales Ziel dieser Phase ist es, dysfunktionale Muster in der Informationsverarbeitung zu erkennen, die möglicherweise verhindern, dass belastende Erinnerungen natürlich verarbeitet wurden. Zusätzlich werden Ressourcen erarbeitet, die der Klient in der Vergangenheit genutzt hat, um mit schwierigen Erlebnissen umzugehen. Oft zeigen sich dabei Verhaltensweisen, die ursprünglich als Bewältigungsstrategie dienten, sich aber im Laufe der Zeit als ungesund oder hinderlich herausgestellt haben. Hier geht es darum, positive Ressourcen zu stärken und schädliche Muster bewusst zu machen. Ein wichtiger Bestandteil dieser Phase ist die Trauma-Anamnese. Der Therapeut verschafft sich ein genaues Bild von den Erlebnissen des Klienten, die zur aktuellen Belastung geführt haben. Dabei wird behutsam vorgegangen. Der Klient wird durch gezielte und sachliche Fragen dabei unterstützt, eine Liste der belastenden Ereignisse zu erstellen, ohne dass er emotional überfordert wird. Eine zu frühe und unvorbereitete Konfrontation mit dem Trauma kann sonst eine Retraumatisierung auslösen. Genau das soll mit EMDR vermieden werden. Ziel dieser ersten Phase ist es also, eine solide Grundlage zu schaffen, auf der die eigentliche EMDR-Behandlung aufgebaut werden kann. Kommen wir nun zu Phase 2. Bevor die eigentliche Verarbeitung belastender Erinnerungen beginnt, ist es entscheidend, dass der Klient über die Wirkungsweise von EMDR aufgeklärt wird. In dieser Phase erfährt er, was während der Behandlung passiert und warum EMDR funktioniert. Oft wird dabei auf die Verarbeitung von Erinnerungen in der REM-Schlafphase verwiesen, also auf jene Zeit in der Nacht, in der unser Gehirn Informationen sortiert und verarbeitet. EMDR nutzt eine ähnliche Mechanik, aber bewusst gesteuert, um belastende Erlebnisse gezielt zu verarbeiten. Ein ebenso wichtiger Bestandteil dieser Phase ist das Klären von Erwartungen und Rollen. Der Therapeut erklärt, was während der Sitzungen passieren kann und wie sich der Klient darauf vorbereiten kann. Gleichzeitig werden Absprachen getroffen, wie der Klient signalisieren kann, wenn eine Pause notwendig ist oder welche Strategien ihm helfen, sich emotional zu stabilisieren. Hier ist es besonders wichtig, dass der Klient sich sicher und verstanden fühlt, denn EMDR kann starke Emotionen hervorrufen,
die aber durch ein langsames und sanftes Vorgehen vermieden werden sollten. Ein zentraler Punkt in dieser Phase ist das Erlernen von Distanzierungs- und Entspannungstechniken. Eine der bekanntesten Methoden ist der sogenannte sichere Ort. Dabei stellt sich der Klient einen Ort vor, real oder fiktiv, an dem er sich vollkommen sicher fühlt. Diese mentale Übung kann während der EMDR-Sitzung genutzt werden, um sich bei intensiven Emotionen jederzeit stabilisieren zu können. Auch Atemtechniken oder gezielte Körperübungen können helfen, sich zu beruhigen und das Nervensystem zu regulieren. Zusätzlich werden in dieser Phase die für EMDR typischen Augenbewegungen geübt. Dabei folgt der Klient den Fingerbewegungen des Therapeuten oder aber einem wandernden Lichtsignal eines EMDR-Geräts mit seinen Augen. Dieses Training erfolgt bevorzugt in einem positiven Zusammenhang, um eine angenehme Verknüpfung mit der Methode herzustellen. So soll vermieden werden, dass ein traumatisierter Klient Angst vor der bilateralen Stimulation entwickelt. Gleichzeitig wird ein individuelles Stopp- und Weitersignal zwischen Klient und Therapeut vereinbart. Damit hat der Klient jederzeit die Möglichkeit, den Prozess zu unterbrechen oder, falls gewünscht, eine Stimulationssequenz zu verlängern. Während der Stabilisierungsphase liegt ein besonderer Fokus auf der Affektregulation. Der Klient soll lernen, sich selbst zu beruhigen und zu trösten. Dies ist eine essentielle Voraussetzung, um sich im weiteren Verlauf der EMDR-Behandlung dem Trauma emotional nähern zu können, ohne sich dabei hilflos oder überwältigt zu fühlen. Nur wenn eine stabile Basis geschaffen ist, kann die eigentliche Verarbeitung in den kommenden Phasen effektiv und sicher erfolgen. In der dritten Phase wird genau bestimmt, welche Erinnerungen und welche damit verbundenen Emotionen im Mittelpunkt der EMDR-Sitzung stehen. Bevor die eigentliche Verarbeitung durch bilaterale Stimulation beginnen kann, fordert der Therapeut den Klienten auf, sich an das belastende Thema zu erinnern. Dieser Einschätzungsprozess umfasst mehrere wichtige Schritte, die dabei helfen, die emotionale und körperliche Reaktion auf die Erinnerung zu strukturieren. Zunächst wird die belastende Ausgangssituation fokussiert, wobei der Klient sie sich so detailliert wie möglich in Erinnerung ruft. Danach folgt die Identifikation der belastenden negativen Kognition, also des Gedankens, den der Klient mit der Situation verbindet. Typische Gedanken sind beispielsweise ich bin hilflos oder ich bin nicht sicher, aber auch gänzlich andere Gedanken sind möglich. Anschließend wird eine positive Kognition formuliert, die der Klient stattdessen gerne glauben möchte. Etwa ich bin stark genug oder ich bin in Sicherheit. Um einzuschätzen, wie glaubhaft diese neue positive Kognition, also die positive Aussage für den Klienten ist, nutzt der Therapeut die sogenannte VOC-Skala. Die Abkürzung steht für Validity of Cognition, was so viel heißt wie die Gültigkeit der Wahrnehmung. Hier bewertet der Klient auf einer Skala von 1 bis 7, wie sehr sich diese positive Aussage für ihn stimmig anfühlt. Wobei 1 auf der Skala bedeutet, dass sie sich völlig falsch anfühlt und 7, dass sie sich absolut zutreffend anfühlt. In der Regel wird die neue positive Aussage anfänglich als nicht stimmig, als falsch empfunden und wird auf der Skala häufig mit einer 1 oder 2 bewertet. Dann werden die emotionalen Reaktionen auf die belastende Erinnerung eingeschätzt. Der Klient benennt die aufkommenden Gefühle und bewertet deren Intensität auf der sogenannten SUD-Skala. Auch hier stehen die Buchstaben für die englischen Wörter Subjective Units of Disturbance, manche sagen auch Distress. Übersetzen kann man es mit subjektive Einheiten der Störung, des Stresses oder der Beunruhigung. Die Skala reicht von 0, was völlige Neutralität bedeutet, bis 10, was den schlimmsten vorstellbaren Zustand beschreibt. Auch hier beschreibt der Klient die Intensität häufig mit einem hohen Wert auf der Skala, was Belastung signalisiert. Jetzt wird der Körper mit einbezogen. Der Klient beschreibt, wo genau im Körper er die emotionale Belastung spürt. Ob als Druck in der Brust, Enge im Hals oder Unruhe im Bauch oder ganz woanders im Körper.
Nachdem alle diese Schritte durchgeführt wurden, geht es direkt in die vierte Phase über, die eigentliche Verarbeitung. In dieser vierten Phase beginnt der eigentliche EMDR-Prozess. Die zuvor identifizierte traumatische Erinnerung wird nun systematisch bearbeitet, bis ihre emotionale Belastung signifikant abnimmt. Dies geschieht durch gezielte bilaterale Stimulation, meist in Form von horizontalen Fingerbewegungen des Therapeuten oder wandernden Lichtsignalen, denen der Klient mit den Augen folgt, während er sich auf die belastende Szene mit all ihren gedanklichen, emotionalen und körperlichen Komponenten konzentriert. Alternativ können auch andere Formen der bilateralen Stimulation eingesetzt werden, wie taktile Reize oder Töne. Ich persönlich bevorzuge die Stimulation mit Augenbewegungen. Manchmal nutze ich auch das Tapping, also taktile Reize in der Sitzung. In der Regel dauert eine Stimulationseinheit, ein sogenanntes Set, etwa 30 bis 60 Sekunden. Danach fragt der Therapeut nach neuen Gedanken, Gefühlen oder Bildern, die aufgetaucht sind, mit den Worten: Was ist jetzt? Diese Frage lässt vieles offen und schränkt den Klienten in seiner Antwort nicht ein. Eine Einschränkung läge beispielsweise vor, wenn der Therapeut fragen würde: Was fühlen Sie jetzt? Denn dann ginge es um Gefühle, während sich vielleicht aber vornehmlich die inneren Bilder oder aber Körperempfindungen verändert haben. Der therapeutische Prozess könnte dadurch leiden. Denn in diesem Moment wird nicht analysiert oder interpretiert. Was ist, ist. Der Therapeut kommentiert nicht, sondern unterstützt lediglich den laufenden Prozess. Wenn der Klient von Veränderungen in seinen Gedanken oder Empfindungen berichtet, wird die Aufmerksamkeit auf das neue, aufgetauchte Material gelenkt und eine weitere Augenbewegungsserie wird durchgeführt. Dabei kann es sein, dass neue Erinnerungen oder bisher verborgene Aspekte der ursprünglichen Erfahrung ins Bewusstsein treten. Diese spontane Kettenreaktion ist gewünscht, denn sie zeigt, dass das Gehirn die belastenden Informationen neu organisiert und Assoziationen sich zeigen. Das Ziel ist es, den subjektiven Belastungswert, den SOD-Wert, nach und nach zu reduzieren. Während der ersten Sitzungen liegt dieser oft zwischen 7 und 10. Im Verlauf des Prozesses sollte er jedoch auf 2 oder idealerweise 0 sinken. Nach jeder Stimulationseinheit wird der Klient ermutigt, tief durchzuatmen und erneut zu reflektieren, was sich verändert hat. Häufig berichten Menschen, dass sich die emotional aufgeladene Erinnerung distanzierter anfühlt, dass neue Perspektiven entstehen oder dass sie ein Gefühl der Erleichterung verspüren. Es kann auch vorkommen, dass während des EMDR-Prozesses kurzfristig eine stärkere emotionale Reaktion auftritt. Dies ist Teil des Verarbeitungsmechanismus des Gehirns. Der Therapeut sorgt in diesen Fällen für Stabilisierung und hilft dem Klienten, den Prozess weiterzuführen, bis sich die emotionale Ladung der Erinnerung deutlich reduziert hat. Am Ende dieser Phase stellt sich oft eine spürbare Entlastung ein. Die Erinnerung verliert ihre Bedrohlichkeit, der emotionale Stress nimmt ab und häufig kommt es zu einer spürbaren Stärkung des Selbstwertgefühls. Nachdem die emotionale Belastung der Erinnerung durch den EMDR-Prozess deutlich gesunken ist und der SOD-Wert idealerweise auf 0 oder 1 gefallen ist, folgt die 5. Phase, die Verankerung. Hier geht es darum, die entstandene emotionale Entlastung mit einer positiven Kognition zu verbinden. Diese positive Kognition wurde bereits in der 3. Phase formuliert und kann beispielsweise lauten: Ich bin stark genug, ich bin sicher oder ich kann das bewältigen. Der Klient wird nun dazu angeleitet, sich die zuvor bearbeitete belastende Szene erneut vorzustellen, jedoch dieses Mal in Verbindung mit der positiven Kognition. Ziel ist es, die neue, stärkende Überzeugung fest im Bewusstsein zu verankern, sodass sie die alten negativen Denkmuster ersetzt. Um zu überprüfen, wie glaubhaft sich diese neue Kognition für den Klienten anfühlt, wird die sogenannte VOC-Skala, Validity of Cognition, genutzt. Auf einer Skala von 1 bis 7 bewertet der Klient, inwieweit sich die positive Aussage für ihn stimmig anfühlt.
Wir erinnern uns, ein Wert von 1 bedeutet, dass sie sich völlig falsch anfühlt, während 7 für eine vollständige Übereinstimmung mit dem eigenen Erleben steht. Sollte der Wert noch niedrig sein, kann die Formulierung angepasst oder weiter an der Verankerung gearbeitet werden. Die bilaterale Stimulation kommt auch in dieser Phase wieder zum Einsatz. Durch erneute Augenbewegungen oder andere Formen der bilateralen Stimulation wird die positive Kognition weiter gefestigt. Wir sprechen hier auch vom Einweben. Werden sich gleichzeitig verbliebene negative Empfindungen weiter abschwächen. Ziel ist es, dass der Klient die neue Überzeugung nicht nur rational akzeptiert, sondern sie auch emotional als wahr empfindet. Kommen wir zu Phase 6. In der 6. Phase wird überprüft, ob wirklich alle belastenden Reste der Erinnerung verschwunden sind. Nachdem die positive Kognition erfolgreich verankert wurde und der Klient sie mit einem hohen Wert auf der VOC-Skala als stimmig empfindet, folgt nun der sogenannte Körpertest. Der Klient wird dazu angeleitet, sich erneut die zuvor bearbeitete Ausgangssituation vorzustellen, diesmal jedoch in Verbindung mit der positiven Selbstüberzeugung. Währenddessen richtet er seine Aufmerksamkeit auf seinen Körper und nimmt bewusst wahr, ob noch irgendwo unangenehme Empfindungen oder Spannungen vorhanden sind. Es ist eine Art Bodyscan. Falls der Klient noch Reste von körperlichem Unwohlsein bemerkt, wird mit weiteren EMDR-Augenbewegungssets gearbeitet, um auch diese letzten Anspannungen aufzulösen. Ziel ist es, dass sich die Erinnerung nicht nur gedanklich als verarbeitet anfühlt, sondern dass sie auch auf körperlicher Ebene vollständig neutralisiert wurde. Erst wenn der Körpertest keine negativen Empfindungen mehr zeigt, gilt die Verarbeitung als abgeschlossen. Jetzt folgt die 7. Phase. Damit der Klient nach der intensiven EMDR-Sitzung emotional stabil bleibt, wird die 7. Phase genutzt, um ein Gleichgewicht herzustellen. Obwohl die emotionale Belastung durch die vorherigen Phasen bereits stark reduziert wurde, ist es wichtig, dass sich der Klient nach der Sitzung sicher und gefestigt fühlt. Dafür werden verschiedene Distanzierungs- und Entspannungstechniken eingesetzt. Eine bewährte Methode ist die sogenannte Tresorübung. Hierbei stellt sich der Klient vor, dass er alle verbliebenen Reste der belastenden Erinnerungen in einen sicheren Tresor einschließt, mit der Gewissheit, dass er sie nur dann wieder hervorholt, wenn er es möchte. Diese mentale Übung kann helfen, eventuelle Nachwirkungen der Sitzung besser zu kontrollieren. Aber auch die Übung sicherer Ort kann hier genutzt werden, um einen positiven und sicheren Abschluss einzuleiten. Zusätzlich werden individuelle Strategien besprochen, die dem Klienten helfen, im Alltag mit aufkommenden Belastungen umzugehen. Falls nötig, erhält er konkrete Verhaltensmaßnahmen für den Notfall, damit er weiß, wie er sich stabilisieren kann, falls zwischen den Sitzungen unerwartet starke Emotionen auftreten. Der Abschluss der Sitzung soll sicherstellen, dass der Klient sich nicht überfordert fühlt, sondern mit einem Gefühl der Erleichterung und Selbstkontrolle aus der Sitzung geht. EMDR kann ein intensiver Prozess sein. Umso wichtiger ist es, dass jeder Schritt mit Achtsamkeit beendet wird. In der nächsten EMDR-Sitzung beginnt die Nachbefragung, die 8. Phase. Hier wird überprüft, ob das Ausgangsthema der letzten Sitzung tatsächlich vollständig verarbeitet wurde oder ob noch emotionale oder körperliche Reaktionen darauf bestehen. Falls sich zeigt, dass noch belastende Reste vorhanden sind, wird der Verarbeitungsprozess gezielt fortgesetzt, bis das Thema als abgeschlossen gilt. Darüber hinaus geht es in dieser Phase um die Identifikation möglicher neuer Auslöser. Manchmal treten nach einer EMDR-Sitzung Erinnerungen auf, die vorher nicht bewusst waren oder die nun in direktem Zusammenhang mit dem bearbeiteten Erlebnis wahrgenommen werden. Diese werden besprochen und gegebenenfalls in die weitere Behandlung integriert. Ein weiterer wichtiger Aspekt ist die Zukunftsprojektion. Der Klient wird angeleitet, sich vorzustellen, wie er in zukünftigen Situationen reagieren wird, die bisher mit Stress oder Angst verbunden waren.
Durch gezieltes mental-emotionales Training wird sichergestellt, dass der Klient sich auch langfristig stabil fühlt und in der Lage ist, neue Bewältigungsstrategien anzuwenden. Diese abschließende Phase sorgt dafür, dass die positiven Veränderungen nachhaltig bleiben und der Klient gut vorbereitet ist, falls im Alltag neue Herausforderungen auftreten. Das waren die 8 Phasen des klassischen EMDR-Protokolls. Ich hoffe, ich konnte dir eine gute Übersicht geben. Dieses Protokoll findet im therapeutischen Kontext Anwendung. Am Anfang sagte ich ja bereits, dass ich am Ende noch einmal auf ein paar Unterschiede zwischen einer klassischen EMDR-Therapie und dem EMDR-Selbstcoaching eingehen werde. EMDR-Selbstcoaching basiert auf den Grundprinzipien dieses therapeutischen EMDR-Prozesses, wurde aber speziell dafür entwickelt, dass du es im Alltag allein anwenden kannst. Bei emotionalen Belastungen oder wenn du dich in schwierigen Situationen festgefahren fühlst. Dabei wurden einige Phasen vereinfacht oder leicht umgestellt, um die Methode einfacher zu machen. Auch die Kommunikation zwischen Therapeut und Klient fällt natürlich weg, was den Prozess schlanker und leichter macht. Wichtig für dich zu wissen, EMDR-Selbstcoaching funktioniert hervorragend für alltägliche Belastungen, ist aber nicht für die Behandlung von psychischen Erkrankungen wie beispielsweise Traumata oder posttraumatischen Belastungsstörungen, kurz PTBS, geeignet. Wenn es um krankhafte Störungen geht, solltest du dir professionelle Hilfe suchen. EMDR-Selbstcoaching ist dafür nicht geeignet. Es ist wichtig, stets zwischen Coaching, Selbstcoaching und Therapie zu unterscheiden. Falls du unsicher bist, informiere dich bitte weiter oder suche fachliche Unterstützung. In den eben genannten Unterschieden liegt auch der Grund, warum beim EMDR-Selbstcoaching die Übung sicherer Ort, der in der therapeutischen EMDR-Arbeit zur Stabilisierung genutzt wird, im Selbstcoaching nicht zwingend Anwendung findet. Das liegt daran, weil davon ausgegangen wird, dass du dich eigenständig beruhigen und von deinem Thema jederzeit selbst und ohne Hilfe distanzieren kannst. Eine wichtige Voraussetzung für das Selbstcoaching. Wenn du dennoch das Bedürfnis hast, dich zusätzlich zu stabilisieren, kannst du natürlich weitere Entspannungstechniken nutzen, genauso wie es auch in professionellen EMDR-Sitzungen gemacht wird. Falls du jedoch merkst, dass du dennoch Schwierigkeiten hast, dich emotional zu beruhigen, solltest du dich fragen, ob Selbstcoaching das Richtige für dich ist und überlegen, lieber professionelle Unterstützung zu suchen. Ein weiterer Unterschied zum klassischen EMDR-Protokoll ist der Umgang mit negativen Gedanken. In der Therapie arbeitet man bewusst mit negativen Überzeugungen, um sie gezielt zu verändern. Im Selbstcoaching wird dieser Schritt weggelassen, weil er häufig als verwirrend wahrgenommen wird und nicht selten den Selbstcoaching-Prozess erschwert hat, da keine professionelle Hilfe zur Seite steht, die den Prozess hier leitet. Dafür konzentrierst du dich direkt im 6. Schritt auf die positive Kognition und deren Verankerung. Dieses Vorgehen hat sich im Selbstcoaching als sehr hilfreich erwiesen. Auch bleibt die Methode so klar strukturiert und leicht anwendbar. Wenn du mehr über das EMDR-Selbstcoaching erfahren möchtest, findest du den Link zum kostenlosen Download meiner Anleitung unter dem Video in der Beschreibung.